Mein Herz schlägt links und doch bin ich ein Rechter. Wie die Mehrheit der Deutschen für Recht und Ordnung. Uneingeschränkt auch für den Rechtsstaat und das Recht auf ein Leben in Freiheit mit unbeschränkter Meinungsfreiheit. Dagegen haben linke Vögel was und verstrahlte Omas, die lautstark fürs Regime krähen, statt sich um die Zukunft ihrer Enkel zu sorgen und die 1984 vermutlich nicht gelesen haben. Ein Buch, das jeder kennen sollte, bevor er demonstrieren geht. Und deshalb gilt rechts vor links.